Weih des Menschengeschlechts an das heiligste Herz Jesu, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. O liebster Jesus, Erlöser des Menschengeschlechts, blicke auf uns herab, die wir uns in Demut vor deinem Altare niedergeworfen haben. Dein sind wir und dein wollen wir bleiben. Damit wir aber immer inniger mit dir verbunden sein mögen, siehe, darum weiht sich heute jeder von uns freudig deinem heiligsten Herzen. Viele haben dich leider niemals erkannt, viele haben deine Gebote verachtet und dich von sich gestoßen. Erbarme dich, ihre aller, o gützigste Jesus, und ziehe alle an dein heiligstes Herz. Sei du, o Herr, König, nicht bloß über die Gläubigen, die nie von dir gewichen sind, sondern auch über die verlorenen Söhne, die dich verlassen haben. Gib, dass diese bald ins Vaterhaus zurückkehren, damit sie nicht vor Elend und Hunger zugrunde gehen. Sei du, König, auch über jene, die durch Irrlehre getäuscht oder durch Spaltung von dir getrennt sind, rufe sie zur sicheren Stätte der Wahrheit und zur Einheit des Glaubens zurück. Damit bald einer Herde und einhört werde, sei König über all jene, die immer noch vom alten Wahne des Heidentums oder des Islams umfangen sind. Entreiße sie der Finsternis und führe sie alle zum Lichte und reiche Gottes. Blicke endlich volle Erbarmen auf die Kinder des Volkes, das Edem, das Auserwählte war. Möge das Blut, das einst auf sie herabgerufen wurde, als Bad der Erlösung und des Lebens auch über sie fließen. Verleihe, oh Herr, deine Kirche Wohlfahrt, Sicherheit und Freiheit. Verleihe allen Völkern Ruhm, Ruhe, Ordnung und Ordnung. Gib, dass von einem Ende der Welt bis zum anderen der gleiche Ruf erschalle. Lob sei dem göttlichen Herzen, durch das uns das Heil gekommen ist. Ihm sei Ruhm und Ehre in Ewigkeit. Amen. Schöne Gebet zum heiligsten Herzen Jesu. O liebster Jesus, dessen überschwängliche Liebe zu uns Menschen, mit so viel Gleichgültigkeit, Nachlässigkeit, Verachtung und Undank vergolden wird. Siehe, wir werfen uns hier vor deinem Altache nieder, um die sträfliche Kälte der Menschen und die Unbilden, die sie deinem liebevollsten Herzen allenthalben zufügen, durch einen besonderen Eingedenk. Jedoch, dass auch wir einst zur Zahl dieser Unwürdigen gehörten, unterstrungen von heißem Reueschmerz, erfleh mir vor allem deine Barmherzigkeit für uns selber. Wir sind bereit, nicht nur unsere eigenen Sünden durch freiwillige Buße zu söhnen, sondern auch die Sünden jener, die weit vom Wege des Heils abirren, die in Unglauben verstockt dir, als ihrem Hirten und Führer nicht folgen wollen, oder ihre Taufgelübde treulos missachten und der süße Joch deines Gesetzes zu tragen, sich weigern. Wir nehmen uns fest vor, alle diese beklagenswerten Vergehen zu söhnen, insbesondere aber wollen wir gut machen, alle Unehrbarkeit und Unsittlichkeit in Lebensweise und Kleidung, wo durch so viele unschuldigen Seelen ins Zerben gezogen werden, die Entheiligung der Sonntage und Feiertage, die abscheulichen Fluchworte gegen dich und deine Heiligen, die Beschimpfung deines Stellvertreters und des Priesterstandes, ferner die Entweihung des Sakraments deiner göttlichen Liebe, durch Nachsässigkeit oder schändliche Sakrilegien, endlich die öffentlichen Vergehen der Völker, die sich den Rechten und Lehren der von dir gestifteten Kirche widersetzen. O, könnten wir doch diese Sünden mit unseren Bluten tilgern, um indes für die Verletzung deiner göttlichen Ehre einigermaßen Ersatz zu leisten, opfern wir dir jene Genugtuung auf, die du selber einst am Kreuze dem Vater dargebracht hast und noch täglich auf den Altheren zu erneuern fortfährst, in Vereinigung mit der Genugtuung deiner jungfräulichen Mutter, alle lieben Heiligen und frommen Christgläubigen. Ernstlich geloben wir die Sünden, die wir und andere begangen haben, sowie die Vernachlässigung deiner großen Liebe, so viel an uns liegt, mit dem Beistand deiner Gnade wieder gut zu machen, durch Festigkeit im Glauben, Reinheit im Lebenswandel und vollkommene Beobachtung der Gebote des Evangeliums, besonders des Gebotes der Liebe. Auch wollen wir uns nach Kräften bemühen, weitere Beleidigungen gegen dich zu verhindern und möglichst viele Menschen zu deiner Nachfolge zu bewegen. Wir bitten dich, o glücklichste Jesus, du wolltest durch die Fürsprache der allerseligsten Jungfrau Maria, unsere Wiederherstellerin, dieses freie Angebot unseres Ehrenersatzes wohlgefällig aufnehmen und uns durch die große Gnade der Beharrlichkeit in der treuen Hingabe an deinen Dienst bewahren, bis wir endlich alle zu jenem Vaterlande gelangen, wo du mit dem Vater und dem Heiligen Geist erlebst und herrschst, Gott, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind der Liebe. Und allen deinen Segen gib. Amen. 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 Amen.